Lobe dich nicht selbst, lass das andere tun. Dies der Spruch des heutigen Tages. Es geht also darum, dass ich nicht ständig überall behaupte, der Beste oder Klügste oder Tollste zu sein, sondern das soll ich ruhig anderen überlassen. Mann, ich bin so gut! Ja, genau. Drei Gründe, warum wir uns nicht ständig selber loben sollen. Erstens, Eigenlob stinkt. Das ist so. Wer sich ständig selber lobt, der wird unattraktiv. Oder da erhebe ich mich immer über andere und ich behaupte, besser zu sein und so weiter. Und da stehe ich schnell mal ohne Freunde da. Zweitens, Hochmut kommt vor dem Fall. Ja, das ist auch ein Spruch in den Sprüchen. Und das ist wahr. Es ist viel besser, wenn ich ein bisschen demütig im Leben bin, dann möchte mich Gott erhöhen. Und Gott möchte auch, dass ich andere höher achte als mich selber. Und da kann ich nicht hochmütig und stolz durchs Leben gehen. Da stelle ich mir höchstens selber ein Bein. Drittens, warum soll ich anderen das Lob überlassen? Lob von anderen tut viel besser. Ja, das ist so. Hast du auch schon mal einen verspannten Nacken? Ich denke schon, oder? Und dann nimmst du mal deine Hand und beginnst dich da selber ein bisschen zu drücken und die Muskeln zu lösen, ein bisschen zu massieren. Und dann kommt jemand anders und er legt die Hände an deinen Nacken und er beginnt dich zu massieren. Du merkst, wow, das ist so viel besser, als wenn ich das selber da bei mir probiere. Und dann merkst du, dass das, was in der Bibel steht, wahr ist. Lobe dich nicht selbst, lass das andere tun, das ist so viel besser.